Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо урок 2А Ми будемо працювати на сторінках 30 та 31 за нашим підручником. Пригадуємо, що ми говорили про різні АГЕ, фаширне АГ з штафів з АГ. Отходиш та медхрен справи на слухання. Das ist Nummer 4, Ubringin 4, H2 und markieren richtig oder falsch. Так, so, znajomi z reichen, die gehen tut. Stephen besucht zwei AGS. Sterby besucht Mortalks und Midwalks, die oberste Ag. Stab spielt Flöte in der obersten Agge, harrje nach Plätz. ist auch in einer terte Agge. Потім Олівер. Тобто бачимо, що чотири питання будуть відноситися до чотири речення до штабі і чотири до Олівера. Олівер шпільки теніс. Олівер безухт, а не ханбайл аге. Олівер гет мітвокс ін де комп'ютер аге. Олівер макт зайне айне ге хомпейдж. Читаємо це слово англійською, тому що дійсно англійською. Ін де комп'ютер аге. So, hören wir und dann äh, markieren, was er macht, So, hören wir. Steffi, sag mal, bist du in einer AG in deiner Schule? Ja, ich bin sogar in drei AGs, in der o wir tragen so dann drei AGs. Drei Clubs wollen wir gründen, aber das ist falsch. Kester AG, in der Theater AG und in der Garten AG. Montags und Mittwochs spiele ich Keyboard in der Orchester AG. Diese AG. Das ist richtig. Orchester AG. Ich will noch Keyboard. Du nervt, Das ist falsch. Besuche ich besonders gern, weil ich sehr Musik mag. Dienstags arbeitet unsere Theater AG in der Aula. Mhm. Theater AG. Wir bereiten das Märchen Die Premier Stadtmusikanten zu unserem Schulfest vor. Und freitags treffen sich die Mitglieder der Garten AG von halb zwei bis drei Uhr im Schulgarten. Wir gießen Blumen und Bäume, pflücken Beeren und Obst. Und du? Mhm. So, das ist der so, wir besucht Okreste AG, Theater AG und Garten AG. Und dann Oliver. Oliver, besuchst du auch eine AG? Ja, ich besuche die Computer AG und die Handball AG. Montags und freitags spiele ich Handball. Und Handball, wo ich Proteinspiele nicht mehr spiele, aber ich noch in der Proteinspiele gesagt. Mittwochs arbeite ich in der Computer AG. Mittwochs in der Computer AG. Du besuchen. Ja, ich besuche die Computer AG und die Handball AG. Montags und Freitags spiele ich Handball. Und Mittwochs arbeite ich in der Computer AG. Mittwochs in der Computer AG. Ich lerne dort meine eigene Homepage machen. Außerdem mag ich Computerspiele. Homepage, bitte das ist falsch. ich das es Also, es ist wichtig. Und macht einige Homepage. In der Computer, das ist richtig. So, und dann, uh, wir haben ein paar Fragen. Wir hören noch einmal zu, machen Notizen und beantworten die Fragen. Wie viele Agels besucht Städte? Nichts, was deine Musik auch schon mitbewusst ist. Also, Städte besucht drei Agels. Orchester, Theater und Garten. Nummer zwei, an welchen Tagen besucht sie Agels? Und Leute, besuchen wir Lektion 2. Tage sie ihre Übung 4. Steffi, sag mal, bist du in einer AG in deiner Schule? Ja, ich bin sogar in drei AGs. In der Orchester AG, in der Theater AG und in der Garten AG. Montags und Mittwochs spiele ich Keyboard in der Orchester. Orchester, Montag, Mittwoch. Und die Lok des Montag, Mittwoch. Zur Orchester. Das muss man sagen. Orchester AG, Montag, Mittwoch. Dann AG. Diese AG besuche ich besonders gern, weil ich sehr Musik mag. Dienstags arbeitet unsere Theater AG. Theater Dienstag, wie the vorhin, Dienstag. In der Aula. Wir bereiten das Märchen Die Bremer Stadtmusikanten zu unserem Schulfest vor. Und freitags treffen sich die Mitglieder der Garten AG. Garten AG, Freitag, Piazza. Welche AG besucht Steffi besonders gern Orchester? Orchester AG besucht Steffi besonders gern. Sie mag Musik machen. Was macht Steffi in der Orchester AG, Theater AG? Johanna Robert, mh, so, Orchester spielt Keyboard. Die Theater verbreitet äh, zum Schulfest vor. Aber also, du willst ja von Theater durch, zum Beispiel noch ein Festival. Verbreitet, bereiten zum Schulfestival vor. Welche Ergebnisse besucht Oliver? Oliver Handball und Computer. Welche Sportart macht er? Er macht Handball. Wahnsinn ist Oliver. Von halb zwei bis drei Uhr. Oliver, besuchst du auch eine AG? Ja, ich besuche die Computer-AG und die Handball-AG. Montags und Freitags spiele ich Handball. Montags und Freitags spiele ich Він про себе казав, а ми скажемо про нього шпіль, олива, хандбаль. Вон вас learned air in the computer again. E learned, це браво з питанням, аніге home page in the computer again. Зо, so, дан. Це було посередньо, так не дуже складно, але тільки розповідають про свої гуртки. Оскільки ми саме на початку, я хочу ще раз показати, ми працювали з такими невеличкими Ansigan оголошення, то тепер наступне оголошення воно є більш розгорнутим. in the title, Garden, а the Inhalt, slimno old. Тут якусь інформацію ми бачимо. So, and that we have a D Fried. Коли в нас є такі питання, як ми працюємо з табличками, нагадуємо, читаємо питання і шукаємо відразу повну інформацію, яка нам потрібна. Where is the garden age? Для кого? Ми бачимо клас 57. Як ми будуємо речення? The garden age is 5 57. was kann man in diese AG lernen? ось Diese AG, що Diese AG ist vor alle, die gerne an die frischen Not sind, wie kannst du Platzen anbauen, Kräuter und Gemüse und daraus saisonale Gerichte kochen. It's to us, one. It's to here, all right. Що ж, ця група для всіх учнів, для всіх людей, хто е, любить бути на свіжому повітрі we can't do. Дусівно, як ти можеш, як можна. Як можна вирощувати рослини, збирати трави і овочі. Та використовувати їх для приготування сезонних страв. Хочеш все це дізнатися, тоді ви прийшли сюди, ви прийшли за адресою я так би мовити, якщо дослідно. So, що ж ми можемо робити, якщо ми перейдемо ще раз до нашого питання, а вас can man in Man kann... ...pflanzen... an bauern, und Gemüse athen und kochen Wann und wo findet die AG statt? Wo lebt ihr? So, wir haben am Montag um Wer leitet die AG? Toke Frau Hubertus. Well, wow. Hubertus is. Можна можемо сказати про неї, що вона є керівницею цього агіра. Is the Leiterin to the, the agia. О, oh, Frau Hubertus, Leiterin, diese agia. Давайте дізнаємося, хто ще відвідує, які uh, різні Wir baten morgens kurz die Zeit, Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag und Dominique, um, Lisa, Nicole, Achim, Felix, Christian, Tanya, Marx. So, wir haben ein Beispiel. Wer hat er geben? Besuchen Christian mit Walks. Im Beginn Christian mit Walks. geht er in die Tanz-Age und Sonntags. Sonntag, Sonntag, Sonntags suchen Sonntag gibt es keine AGs. Niemand mal, nimm Zum Beispiel über Dominik. Welche AG besucht Dominik freitags? Freitags, was man nicht gibt es keine AG. Welche AG besucht Felix dienstags? Dienstags geht er in die Umweltschutz-AG. Wenn wir für die Mädchen sprechen, sagen wir sie. Zum Beispiel Tanja. Welche AG besucht Tanja montags? Montags geht sie in die Theater-AG. Und so the weiter. Right? Was passt zusammen? Das sind unsere Fragen. Wir müssen sie Звірі no, вам, якщо у нас один день тижня, наприклад, понеділок монтах, ми пишемо з великої літи, якщо ми вживаємо значення умножені, пишемо вже з маленької літри монтакс. Вам без уг до дання і пояснення ось. Ich sie prima finde. Мені це подобається. Welche AG besuchst du? Ich besuche ein Sport AG. Я відвідую спортивну секцію, спортивний гурток. Ці питання нам слідобляться, щоб дізнатися про наших однокласників. So, Frank Dane Mitschulerin und Mitschule über ihr AG. Wie in Ziben R. Так, така табличка. Наме Агер, тобто назва губка, ван, коли варун чому. Зараз у вас є можливість запитати своїх однокласників, використовуючи ці питання. Ван безус дудайне Аг. Варум беззукс дудай Аге. Три питання, так? Беремо собі за приклад. І потім, коли ви вже зробите таблицю, розкажіть. Будь ласка про неї. вас has erfaren, Що ви дізналися? Опишіть. І, наприклад, ось давайте наприклад, ще раз кажемо цю таблицю, коли це вже не питання. Ми кажемо: тобто, Домінік... Монтакс... Кейт, Домінік, інді, Таня... Кейт, інді, Танц modox. По дням тижня можна по учням так, за вашим бажанням трошки описати дану табличку, яка у вас вийде. Що ж, ми тільки почали вивчати АГС, різні гуртки після школи, і в наступному уроці вже урок 2Б onзulfairs поговоримо а, про різні свята на фестивалі, які бувають з протягом навчального року, зодасис аліс und афіда.